Die Wahrheit und nichts als die Wahrheit. Dieser kommen wir hier bei Tales of Arise immer näher und näher. Und damit willkommen zurück. Jetzt mal gucken, was hier noch überall alles Schönes geschrieben steht. Meisterkerne. Meisterkerne sind Machtinstrumente und enthalten Astralenergie, die zu einem der 6 Elemente gehört. 5 dieser Meisterkerne für Erde, Wasser, Feuer und Wind sind beim Kampf um die Krone der Zeit den Renäische Lords entliehen. Nur der dunkle Meisterkern verbleibt unter strengster Geheimhaltung in der verbotenen Zone, bis das Renas einmal bereit zur Reformation ist. In dem runden äußeren Ring des Meisterkerns findet sich ein Kraftfeldkristall zur Wahrung der Astralenergie und Stabilität. Die Astralenergie wird im Innern des Kraftfelds in einem inaktiven Zustand verwahrt. Während ihrer Herrschaft treten alle Lords im Kampf um die Krone an, ihre jeweilige Art von Astralenergie anzusammeln. In Notlagen darf jeder Lord wie erforderliche Astralenergie von seinem jeweiligen Vorrat entziehen. Die zulässige Menge hängt jedoch von seiner individuellen Stärke ab. Zusatz 1. Es wurden Designfehler bei der Art und Weise entdeckt, wie sich das Renas Alma materialisiert. Die Meisterkerne können mit anderen Meisterkernen in der Nähe Resonanzen bilden und dadurch instabil werden. Nach der erfolgreichen Regeneration des Renas Alma werden die Meisterkerne nicht mehr benutzt und der Kampf um die Krone wird beendet. Okay, Geistkerne. Geistkerne sind Endstellen für die Ansammlung von Astralenergie. Wenn sie in ein biologisches Zielobjekt eingelassen sind, errichten sie Verbindungen durch seinen ganzen Körper. Diese Verbindung wird Astralenergie aus körperlicher Aktivität gesammelt und schließlich vom Wirtkörper selbst ausgestoßen. Was diese ausgestoßene Energie rasch verflüchtigt, muss der Wirt in Reichweite des Geistgefäßes sein, das Energie sammelt. Das bedeutet, dass da näher zur Erde der Astralenergie im Rahmen des Kampfes um die Krone einzusetzen sind. Zugang. Okay, na warte mal, hatten wir schon. Das einzige Interessante hier ist, dass der Dunkelmeisterkern hier auch noch erwähnt wird. Also ich hätte nicht damit gerechnet, dass der hier noch relevant ist. Die Jungfer. Die Jungfer hat dann eine Stufe 2, da redet ein Wappen. Ein renäisches Zielobjekt steht dem Herrscher das ergänzende dunkle Astral zusammen mit dem Renas Alma zur Verfügung. Macht des Herrschers. Intimität, super. Kenntnis zu setzen. Aha. Was? Die mentale Instabilität der Jungfer gilt als Ursache für die Umtriebe des letzten Herrschers. 11 in dem Fall. Gegenmaßnahmen sind zu erwägen. Der Herrscher. Jeder hat eine zweite Autorität und ein Wappen. Gleich an der Affinität zu dem Astralelement. Danäisches Zielobjekt dient als Basis seiner Erschaffung. Ideale Kandidaten haben eine gleiche Affinität zu dem Astralelement. Oh, Entschuldigung, gerade verschluckt. Diese Eigenschaften sind unter den Bedingungen der echten Welt statistisch jedoch selten vorzufinden. Okay. Dass aber explizit darauf hingewiesen wird, dass halt der Herrscher seinen danäischen Wirtskörper quasi erstellt werden muss. Das finde ich noch interessant. Zweifellos nie wieder aufgewacht. Ja, dankeschön. So, was steht hier Schönes? Lords. Bürger so. Das kennen wir. Wenn in Stufe 3 Autorität sowie eins von 5 Elementarreichen mitsamt des entsprechenden Meisterkerns verliehen. Kein Einfluss. Stärkste Nähe Lords werden verleiht der Titel einem Lord keine zusätzliche Kraft. Es ist jedoch zu beachten, dass Lords nicht die einzigen sind, die einen Meisterkern seine Macht entlocken können. Alle Renäer müssen am Auswahlvorgang teilnehmen. Ersatz gefunden werden. Okay, bericht zum individuellen Test. Objekt Angleichungsindex.
Das Zielobjekt weist ein hohes latentes Potenzial auf, zeigt jedoch Merkmale mentaler Instabilität, so eine starke Abneigung Befehle zur Verfolgung. Ja, da ist wohl wann. Die Risiken, die es darstellt, übertreffen sogar die des letzten erfolgreichen Zielobjekts, das selbst scheiterte. Seine Beseitigung wird erwogen. Dies ist der erste erfolgreiche Fall in 300 Jahren. Die zuvor genannten Risiken wurden dank Kontrollprotokollen inzwischen minimiert. Aha. Zielobjekt wird unter der Annahme beobachtet, dass der Plan 2 umgesetzt wird und in Dana unter der Tarnung eines Lords eingesetzt. So. Okay, dann haben wir noch ein paar. Haben wir hinten noch irgendwas zum Analysieren, zum Nachlesen? Jo. So sieht Lenegis also aktuell aus. Okay, ja, macht irgendwie Sinn. Aber Lenegis, ein großer Astralenergieumwandler, der die elementaren Marina sendet. Die aktivierende Störung der Astralenergieumwandlung geschieht durch den Herrscher, die Jungfer und das Renas Alma im zentralen Kern. Essentiellen Personalwohnviertel um einen großen Leiter herum, geschützt an der Verteilungszone. Den zentralen Leiterfall während der Glatze der Stabilisierung dient. Aufgrund seines Aufbaus bei der Entfaltung des äußeren Rings eine Beschädigung der Wohnviertel zu erwarten. Da ist jedoch nur während der letzten Stufe der Geisterbeschwörungszeremonie, okay, so kommt, ist kein Notfallplan für diese Schäden erforderlich. Bis dieser Phase dient Lenegis als zentrale Einsatzbasis für Verwaltung und Durchführung des Kampfes um die Krone auf Dana. Personal Stufe 3 Autorität oder niedriger ist, der Zutritt zur verbotenen Zone strikt untersagt. Eindringlinge werden exekutiert. Ein riesiges Geistgefäß für die Geisterbeschwörung sind dann platziert, wo es der Spitz von Lenegis Energieleiter. Leistungssamen aus, die Vertikalnahme ist mit dem Zentrum Danas verbunden. Und erntet so die gesamte Astralenergie des Planeten. Die gesamte Energie wird dann über Lenegis und Rena übertragen. Da der Bau, die Anpassung, der Regulierungsprozess der verbotenen Zone stattfinden, wird Lenegis äußerer Ring von dem Staat entfaltet. Aufgrund seiner halbautonomen Funktionsweise ist nur bei Bedarf der Einsatz von Wartungspersonal erforderlich. Der abtrennbare R1 explodiert durch das Wüten des Herrschers auf Dana und wurde zerstört. Der Landepunkt des abtrennbaren Enters 2 entspricht dem Landepunkt des Vorgängermodells. Krass. Also im Prinzip alles, wie es so geschehen ist, war auch so geplant. Wer auch immer das hier eingetippt hat, wer auch immer hier eigentlich wollte, Herrscher, Jungfer und sowas alles irgendwie inszeniert hat, der wollte, dass genau alles so passiert. Und eben, dass jetzt da der Keil nach Dana herabgesaust ist und die Astralenergie gesammelt hat nach Lenegis und da wiederum nach Rena geschickt hat, das ist eigentlich, war auch dann zu warten, beziehungsweise sollte passieren, sobald eben das Renas Alma gebildet wird durch den Herrscher und die Jungfer. Warum es aber jetzt eine Verzögerung gab bei uns, dass das passiert ist, kann ich mir jetzt auch nicht erklären. Also ich meine, es war irgendwie ein Monat dazwischen, nachdem wir Volvan besiegt hatten, die Rote Frau aufgetaucht ist, dass Renas Alma gebildet wurde, bis zum Zeitpunkt, wo der Keil von Lenegis nach Dana geschickt wurde. Betäubungsmaske. Ein Apparat, der das Gesicht des Trägers verdeckt und seine Mentalaktivität einschränkt. Er wurde zur Ruhigstellung von Gefangenen entwickelt. Sie kommt auch im medizinischen Bereich zum Einsatz, insbesondere um zu verhindern, dass Patienten ein psychisches Trauma erleiden. Dies ist aber nicht ratsam, da durch eine langfristige Verwendung das Risiko schädlicher Nebenwirkungen ansteigt. Mit dem Verlust der Produktionsstätten oder der Zerstörung von Lenegis werden keine weiteren Geräte mehr hergestellt. Gehirnwäschebericht. Nachdem Meldungen über eine stabile neue Herrschaftsform in Danas Wasserreich aufkamen, wurde ein Untersuchungsbericht beantragt. Das System ist insofern einzigartig, als nur ein Lord zur höchsten Autorität erhebt, während Renea wie Danea versklavt werden. Testobjekt Nummer
10105 dient als derzeitiger Lord des Reiches und hat diesen Titel ohne Einsatz besonderer Macht, Drohnen oder Geräte erlangt. Vielmehr gelang es ihm durch reine Führung. Führungskontrolle, ja genau, das kennen wir eigentlich schon. Ja, eben das, was eigentlich jetzt der olle Bulwan getan hat. Hirnwäsche und so. Eigentlich alles so ein bisschen eine Bestätigung dafür, was alles passiert ist, dass das so eigentlich alles geplant war. Und eben das Wolwan wohl wirklich da näher war, ursprünglich. Aber als renäischer Lord eingesetzt wurde. Warum auch immer. Und wie er überhaupt zum Renäer wurde. Also automatisch, weil ein Lord ist auch renäische Fähigkeiten hat. Und dementsprechend könnte es eigentlich auch Elfen die Fähigkeiten haben. Oh, das ist der Raum von Elfen. Trank des Lebens. Ja, das macht Hoffnung. Ja, doch, das kommt mir sehr bekannt vor. Ich glaube, Elfen auch. So, Fehlerbeseitigung. Ne, da ist nix. Da haben wir noch etwas. In Phase geht, okay, wird geschlossen. Dasselbe Bild nochmal. Okay, jetzt hier. Du siehst viele Zahlen. Sieh nach Protokollen aus über den Abgleich zwischen Testperson und Lenegis selbst. Schön, schön. Oder auch nicht, je nachdem. Naori, I... Don't talk. I have to do this. I gave you my word that I'd help you return to Dana. The next time you open your eyes, you'll be home. But you... My place is here with my people. I still have a duty to fulfill. I'm sorry for what you've endured. Renan never should have dragged you into this. It's not your burden to bear. But... The mask contains a sedative. It should keep your mind from tearing itself apart any further. Let yourself go to sleep. This should help with the pain. Time to go, Elfin. Farewell. Naori... His injuries are worse than I thought. Short-term treatment isn't going to cut it. I'll have to switch the healing pod to long-term hibernation mode. The chance of surviving hibernation's less than 10%? And worse, long-term use of the mask carries a high risk of damaging his mind and nervous system. But... If I don't head back, Lenegis will be nothing but ashes, and this starship along with it. I don't know if I can fulfill my promise to you, Alphen. But if doing this will grant you even the slightest chance, I have to try. I hope it's enough. Please, live for me, Alphen. That vision. It must have been from when Naori helped Alphen escape Lenegis. She sure went above and beyond the call of duty.
Even with Lenegis crumbling down around her, she chose to stay put with her people. So that's why you lost your memories and sense of pain, and why you were asleep for that whole time. It was all the result of one agonizing decision Naori made to save your life. Yeah. If it weren't for her, I wouldn't even be alive today. I owe her everything. More than I could ever hope to repay. Now that you know how she felt, how do you plan on honoring her wishes? She kept her promise. If the Renan people she fought so desperately to protect are at risk from a malevolent force, then I owe it to her to carry on her fight. Naori was the one who put that mask on me, and made me Iron Mask. She did it to prevent your soul from tearing itself apart. She knew you might lose your memories and sense of pain as a result. But more than anything, she wanted you to survive. And you did. Das ist wahr. Niemals aufgeben, niemals kapitulieren. Die Stunde der Wahrheit kommt immer näher. Bosskampf? Zwischensequenz? Nö, okay, Stand. Wir kommen nochmal zurück. Einfach so leere Durchgangsräume nie im Leben. Obwohl, jetzt wird es ein Item. Ah, jetzt aber richtig Schiss. Was kommt jetzt zum Boss? Die rote Frau persönlich. This place. We've seen this in one of Naori's memories. Of course. After 300 years, this is where it was held. The spirit channeling ceremony. This is where the Renis Alma was. So this is the place where you and Naori... The Renis Alma isn't here now. Nor is the Red Woman, it seems. I know it's difficult, Alphen, but there will be time to dwell on the past later. For now, we need to keep moving. Come on. Naori. What is this? Is it the work of Dana's will again? It's been a year since the ceremony. That day, I shut away inside of myself the power that caused Alphen to lose control. Since then, my visions of the future have grown more and more fearsome. Is this another memory? No, it's different this time. It's like she's speaking directly to us. What we did back then. Not so much as a day passes when I don't think about it. About what was done to us. All in the name of a ceremony. The purpose of which we were never even told. As Sovereign, they linked Alphen's consciousness to Lenegis itself. The Renis Alma was intended to control his power, lest anything should slip through its cracks. That day, as Maiden, my role was to temper his power. I was meant to guide it forth, and give shape to the strength inside of him. Linked to Lenegis itself? But then, everything that's been happening... But that power showed me a vision. A vision of oblivion.
When I realized that vision was a prophecy of the apocalypse we were about to unleash, I couldn't go through with it. But without a maiden, the ceremony was doomed. Alphen lashed out, his consciousness no longer his own. I did what I could. Using my abilities as the maiden, I tried to seal that power away inside of me. But it was too late. Lenegis had already been brought to its knees. Thousands upon thousands of lives so cruelly snuffed out. All because of me. Because of what I had done. With the destructive force now slumbering inside of me, I knew I had to find a way to dispose of it. Anything to make up for my failure. But I didn't know how. Especially since that power was astral energy itself. In which case, ironically enough, the Renis Alma seemed to be my best bet. That, at least, would hold the astral energy dormant. Assuming that no malevolent third party got to it first. With the Sovereign and Maiden's combined power, perhaps I could shift the chaotic energy inside me into the Renis Alma instead. That's what I hoped, but alas, it was not to be. The Renis Alma was lost, and Alphen the Sovereign was in a starship bound for Dana. My only choice was to seal away the destructive force inside of me using my powers as the Maiden, to buy the world what little time I could. The time needed for a new Renis Alma to be crafted, and for a new Sovereign to appear. Even if by doing so, it meant I would be passing the curse onto my descendants as well. Please, forgive me. I never meant to burden the future world with this threat too. I only wish that there was something more I could have done. Wait, you can't just... Naori. That message just now, was it directly from Naori? Or was it the Dahnan voice speaking through her? What? These are the clothes that Naori and I wore during the ceremony 3 centuries ago. So you're saying this is the Maiden's outfit? That's right. These clothes are designed to resonate with the Sovereign and Maiden's abilities. They focus and enhance them. And they appeared now because... Naori must have left them here for the new Sovereign and Maiden, knowing the day would come when they would need them in their fight against the Thorns. These outfits are directly linked to the answers we've been chasing this whole time. If they're here, it must mean it was Naori's will for us to find those answers as well. Locating the Renis Alma would allow us to neutralize the dark astral energy inside Shion, thereby silencing her thorns. Is that what Naori's suggesting? It makes sense. After all, Master Cores and Spirit Vessels are both able to prevent the astral energy inside them from developing sentience. By that logic, it would stand to reason that the Renis Alma would have the same ability on a larger scale. We have a Maiden and Sovereign. Now all we need is the Renis Alma, and we'll finally be able to free you of your thorns. Shion. It's possible? You really think so? I do. We can rid you of your thorns and stop the world from falling to oblivion. However,
The spirit channeling ceremony already failed once. Even if our goal is different this time, we can't be sure the same thing won't happen again. We should take care not to be too optimistic. You're right. It's the barest sliver of a chance. But if there's even the slightest hope it can work, I'm willing to stake everything I've got on it. I know it's too early to let myself feel relieved, but I just can't seem to help it. Just hearing there's the slightest chance, even though I know the world's still in great peril. It's selfish of me, I know, but still. No, it isn't. You found hope to believe in. It'd be strange if you weren't over the moon about it. Rinwell's right. We can rid you of your curse and still save the world at the same time. Thank you. Naori entrusted us with the fate of all humanity. Now, it's up to us to prove that trust was well placed. Starting with a little game called Hunt the Renis Alma. Yeah, we've come all this way. Now we just need to search Lenegis and Rena until we find it. Yeah, we can protect the world and save Shion at the same time. I too shall lend my services. My knowledge of Renan lore is bound to be a useful asset. And they say modesty is dead. Miracles just seem to follow wherever you go, huh? How do you know it's me they're following? We're all in this together, Shion. You included. Now let's get moving, shall we? Last I heard, we had an apocalypse to stop. Thank you, Naori. Da hat es einen kleinen Übersetzungsfehler gegeben. Sealed away the power that made me lose control of myself. She stopped my rampage and saved my life. But then, that power she'd sealed away was passed down to you. I'm so sorry, Shion. It's my fault that you're cursed. You're wrong. What happened to you was because of the ceremony, and Naori's attempt to stop Oblivion. You paid a heavy price for it, and then fell asleep for 300 years. The reason you lost your memories is the reason for your curse. The thorns. It all leads back to them. But once they're gone, we can finally put an end to all this. When my thorns are gone, I never dared to dream that such a thing could be possible. No, the truth is, I think maybe I've always been dreaming about a life without my thorns. The touch of my family, or playing with my friends, holding hands with Rinwell, or giving Law a deserved smack, embracing everyone. All the normal things that people do together. I always wished I could experience them for myself, and finally know what they were like. Is it really okay for me to believe it can happen? I'm so scared of getting my hopes up. What if it doesn't work out in the end, and... That's not going to happen. I'm here to make sure it won't. Forget fate or destiny or anything else. We're going to live a normal life. There are a lot of things you still want to do, right? Yeah, you're right. It's such a strange feeling. I know that we've still got plenty of fighting up ahead. And it's for my sake. So I can live. You're worth fighting for. I believe you, Alphen. Good. I'll keep on fighting. For as long as it takes. Until our future is finally in our hands. Langsam mal fertig. Entschuldigung, ich wurde gerade wieder unterbrochen. Ich will nur gerade sagen, es war ein kleiner Übersetzungsfehler dabei. Es hieß, also eigentlich wollte er sagen, ich weiß, dass es noch nicht vorbei ist, aber irgendwie wurde aus dem Ich weiß oder so, wurde irgendwie ist und so. War irgendwie ein bisschen creepy, aber egal. Ja, ich weiß, Kontrolle ist schwach und so, ist noch gerade egal, komm. Die Frau ohne Mauern. Hier hatte mir gerade wieder dasselbe. Die Katze mit Naori und so war episch. Am Schluss wieder dieses seltsame Gespräch zwischen Elfen und Shione. Und Elfen wieder so, derjenige, ja, ich kämpfe für dich und so.
es wird alles gut werden, bla bla. Es wäre ja cool, wenn er es nicht ständig sagen würde, wenn das Spiel es nicht ständig wiederholen würde. Das ist etwas, was ich sagen muss. Alter Schwede, liebe Spiel, liebe Entwickler, da habt ihr euch aber echt übertrieben, ey. Alter. In dem zweiten Satz wegen, gemeinsam schaffen wir das. Man ist schon eine geile Botschaft, aber man kann es übertreiben, ganz ehrlich. So. Ich wollte jetzt gleich die Folge beenden. Ganz kurz gucken. Wir haben das Outfit gewechselt. Ich nehme mal an, das muss so. Nee, ich könnte es wechseln, aber ganz ehrlich, wir lassen es so, wie es ist. Ist eigentlich schon cool. Auch hier, also jetzt macht es natürlich auch Sinn, was wir im Intro vom Spiel mittlerweile sehen würden. Weil da tragen ja Xion und Elfen auch dieses Outfit. Und ich dachte die ganze Zeit, das wäre nicht Xion, sondern Naori. Ganz krass, wa? So, die Rüstung. Es ist tatsächlich eine bessere, als wir bisher haben. Okay. Waffe hat er jetzt auch. Ah, er hat eine neue Waffe bekommen, aber sie nicht. Ja, warte mal, was bin ich jetzt? Oh, das Bild hier ist cool. Nochmal ganz kurz Outfit gucken. Sündenklinge. Also wäre das andere Schwert. Hey, das gar nicht, oder was? Moment, was? Wer ist ein Scheißteil? So der Artilist. Irgendwie sowas. Nee, ich sehe es gerade. Doch, hier. Okay, gut. Nehmen wir das hier. Wow. Fand so das Hand auch nicht schlecht, aber warum nicht? So, sie hat ja auch eigentlich eine andere Waffe. Nee, die Waffe passt jetzt gar nicht zu ihr. Ach stimmt, das ist natürlich auch ein neues Outfit, wa? Hat irgendwie was, finde ich. Was passt jetzt hier optisch am besten? Fast sagen die Schatten das da. Jo, Freunde. So sei es. Nächster Part werden wir hier nochmal ganz kurz quatschen. Dann haben wir noch auf E1 noch ein Gespräch und dann gucken mal, wo es jetzt weitergeht, wa? Ob es direkt weitergeht, ob wir noch irgendwie was anderes machen müssen. Wir werden sehen. Zurück bei Tales of Arise. Es geht spannend weiter. Bis dahin. Ciao zusammen.